Städter Alfred Wolfenstein Dicht wie die Löcher eines Siebes stehen Fenster beieinander. Drängend fassen Häuser sich so dicht an, dass die Straßen grau geschwollen wie Gewürgte stehen. Ineinander dicht hineingehakt sitzen in den Trams die zwei Fassadenleute. Ihre nahen Blicke baden ineinander, ohne Scheu befragt. Unsere Wände sind so dünn wie Haut, dass ein jeder teilnimmt, wenn ich weine. Unser Flüstern, Denken wird Gegröle und wie still in dick verschlossener Höhle, ganz unangerührt und ungeschaut, steht ein jeder fern und fühlt alleine. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020